Fuck. Fuck. What? Oh Gott. What? Okay, ich kann meine Waffe nehmen. GG. Hey, Bro, chill, gell? Chill, hey, Sally. Schau, jetzt sind alle meine Bags drauf und meine Hand. Ich kann ihn. Ich kann ihn. Nein! Nein. Aber ich drücke jetzt 1000 Knöpfe und er macht nichts. Rahel, das wär's. Sag hallo to my little. Oh shit. Warte, gib mir noch eine Sekunde. Nee, da ist wirklich nicht richtig greifen. Oh! Chill, chill, chill! Okay, was drücke ich gerade? Nein! Fuck life! Komm jetzt da her. Nein, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt. Einfach gut aimen. Du bist vollkommen auf dem Boden. Treffe ich so? Nein. Ich drück 1000 Knöpfe. What? No! Und er ist wieder ready. Gut. Der drei fängt einfach. Ja, was soll ich machen? Drei, I'm sorry, brother. Als ob du triffst. Oh, weißt. Wow. Er ist schon am Boden gegangen. Wie schießt man hier, Mann? Oder? Der andere nicht mehr Heb sie geladen. fest. Schau, ich übe schon mal ein bisschen. Pam, Ja, genau. Pam. Schau links, dann nach die Tür links. zeigt's dir. Nach links. Schau, er hat's auch im Griff. Bam, bam. Warte, ich muss mein Handgelenk da noch ein bisschen drüllen. Die andere ist schon schießen. Ja, geladen! Sorry, jetzt sind wir Und ich am bin Arsch. tot. Nein, meine Knarre ist weggegangen. Ja, aber du hast mich gekillt! Du hast mich gekillt! Nein, meine Waffe ist weg! Oder? So jetzt. Du hast mich So, den muss man kurz Mann, auf die ich Seite. glaub's nicht. Ich kann sie nur wollen greifen. So. So. Und am Auto. Ich hab's genau gerade. Und meine Bohrmaschine ist weg. Ich nehme einfach ein Bier. Das ist mich. Komm weg. So, das lackieren. Bin ich auf der Reihe? Nein! Jetzt. Da! Okay, Kiste ist jetzt Die Luft sogar auf. sicher. Kiste ist auf, Kiste ist auf. Kiste ist offen. Okay, warte, Schraubenzieher noch behalten, hä? Weg damit. Du hast mich umgebracht. GG mit 5 Minuten braucht um den Scheiß öffnen. Das sind 5 Minuten gewesen. Vor allem der Onkel hat mich echt umgebracht. Ey. Ich hab den Deckel aufgeregt, den Deckel ins Hey. Gesicht und tot. Bestes Game ever. Oh, tschüss. Nein. Ah, ich kann so bohren. Easy. Du musst dir deine Hand wegrücken. Ich hänge mit meiner Bohrmaschine an deiner Hand an, die nicht deine Hand weg. Go, Rocco! Go, Rocca! I tried so hard. I get so far. Stopp! Und ich hasse. Nein, mit der das weg! Mach es schnell. Ich bring meine Hand nicht weiter weg. So, jetzt. Nicht so viel. So, ich sehe Eis, Eis, oder? Ich kann nicht lesen. Das ist verkehrt. Easy going. Nach runter, nach Lass mich, lass runter. mich. Ja. Nein! Da ist etwas rausgefallen. Wir müssen den Zettel dort lassen. Nein, wir müssen etwas unter dem Zettel machen. Nein, eben nicht! Ja, warte, ich probier's geschwind machen. No. Die Penis bohren, da. Rühr mit Schraubenzieher nicht runter. Probier. Rahel, mach. Hallo. Ja, Mach Wir mal. warten alle auf dich, please. Ich hab dich nicht Also ein Finger ist bei mir kaputt, aber egal. Also jetzt chillen mal geschwind. Der Deckel geht runter! Nein! Oh, und Hanna. die andere ist durchgepackt. Die Hanne! Ich sehe nur den Deckel, Fabio! Warte, ich lasse es so. Okay? Ich kann einfach nichts mehr machen. Gut, also ich weiss, wir müssen alle roten Wires Eins. rausnehmen. Rocco, nimm das Blatt aus Ich meiner mache Hand. gar nichts. Meine Hand schwebt davon. Wow.